zu spielen? Wir spielen doch nicht mit Babys. Flynn! Spielen wir Bällchen holen? Na los! Hol es! Hol es! Flynn? In den Wagen! Wir haben zu tun. Aber Papa, ich habe doch gerade mit Flynn gespielt. Tut mir leid, meine Süße, aber dein Papa, der das Gesetz vertritt, hat den Auftrag, Steuern einzutreiben. Und dafür brauche ich Flynn. Oh, das ist so doof. Aufmachen im Namen des Gesetzes. Du bist in Verzug. Zahl deine Steuern oder du musst ins Gefängnis. Um diese Zeit ist er wohl auf dem Feld. Wir laufen und holen ihn. Oh Mann, das ist ja furchtbar langweilig. Los, komm schon, Flynn. Lass uns in den Wald laufen und Spaß haben. Bitte, ich habe heute Geburtstag. In erster Linie ist heute Steuertag. Tut mir leid, Sheriff, aber so geht das nicht. Siehst du, Solveig? Die Wachen des Sheriffs können Robin niemals besiegen. Sie sind nicht so stark wie Wikingerkrieger. Meine Wachen würden Hackfleisch aus euren hirnlosen Wikingerkriegern machen. Papa, hör auf zu streiten. Du hast gesagt, du spielst mit mir. Jetzt nicht, mein süßer Goldfisch. Papa muss eine Erwachsenenunterhaltung führen mit dem kleinen Mann. Oh, das ist so doof. Komm schon, Jerry. Willst du etwa die Überlegenheit der Wikinger bestreiten, du Krabbe? Die Größe eines Anführers bestimmt nicht die Qualität seiner Kämpfer. Ach, wirklich? Das glaubst du also? Dann lass uns bei den Ruinen einen Kampf mit echten Waffen und ohne Gnade austragen. Zwei Wikinger gegen zwei Wachen. Sheriff? Wäre es nicht angebracht, mich jetzt zu verhaften? Wir werden da sein. Euch stopfen wir eure albernen Hörner ins Maul. Bei Thor, meine Krieger werden die Tränen deiner Wachen trinken, bis ihr Durst gestillt ist. Das wird wohl ein schlimmes Ende nehmen. Was wollten wir hier noch gleich? Du bist hier, um dem Bauern zum Geburtstag zu gratulieren? Ach ja, alles Gute zum Geburtstag. Gehen wir zurück zum Schloss. Es wird Ärger geben. Ein Jammer, dass der Wikinger nicht auf seine Tochter gehört hat. Sie ist viel vernünftiger als er. Richtig. Solveig. Sie kann mir vielleicht helfen. Eins, zwei, drei, ich komme! Flynn, wenn du nicht stehen bleibst, wenn ich sage, ich komme, dann hast du verloren. Hallo. Das Spiel kenne ich. Bei den Wikingern heißt es 1, 2, 3, Donnerhammer. Sollen wir zusammen spielen? Ah, Solveig, da bist du ja. Isabel, was machst du denn hier? Ich habe eine Freundin kennengelernt. Und eigentlich habe ich mich aus dem Schloss verdrückt, ohne wirklich jemandem Bescheid zu geben. Ah, sehr gut. Fürst Harald und der Sheriff wollen bei den Ruinen kämpfen. Kommt und helft mir, damit eure Papas auch Freunde werden können. Dein Papa? Ist das der große böse Wikinger, der meinen Papa immer ärgert? Was? Dein Papa, der fette Lachs, ärgert meinen Papa doch die ganze Zeit. Schluss, hört auf damit. Ihr seid Freundinnen. Das ist doch wirklich... Gar nicht wahr. Mein Papa ist das Gesetz und er wirft deinen Papa in den Kerker. Mein Papa ist der Stärkste aller Zeiten. Er zerquetscht deinen mit einem Hammer und macht einen Teppich auf ihm. Wie die Väter, so die Töchter. Präsentiert die Waffe. Haltung annehmen. Hoch den Speer! Macht euch bereit! Denen zeigen wir's! Mein Papa sagt, ihr wascht euch mit verfaulten Fischen! Und mein Papa sagt, ihr seid weicher als schleimige Kröten! Seht euch an, wie gut Flynn und Jerry miteinander auskommen. Könnt ihr das nicht auch schaffen? Flynn kümmert sich nicht um Jerry. Er ist schneller als die große Honigkugel. Nein, Jerry kümmert sich kein bisschen um Flynn. Er ist viel stärker als diese tollpatschige Sardine auf Beinen. Ach ja?
Kann dein Bär das etwa auch? Flynn! Sitz! Männchen! Und Platz! Flynn! Und kann dein Flohfänger auf Bäume klettern? Jerry, los, hol den schönen Honig! Hört auf damit! Das ist doch kein Wettbewerb! Jerry! Oh nein! Jerry kann nicht schwimmen! Das ist alles deine Schuld! Wenn dein fetter Bär nicht so schwer wäre, wäre das nie passiert! Jetzt hört sofort auf zu zanken! Los, kommt mit und helft mir, eure Tiere zu retten! Sie werden gegen die Felsen prallen und kentern. Los, wir müssen Jerry rausholen und zwar schnell. Ich kann nicht mehr lange durchhalten. Jerry! Komm her! Komm schon, Jerry! Es klappt! Komm schon, Jerry, komm her! Sehr gut, Jerry! Gut gemacht, Mädchen! Du kannst toll mit deinem Schwert umgehen, Solveig. Und du hast tolle Ideen, Isabel. Also, wollt ihr mir helfen, dieses sinnlose Duell zu verhindern? Wir haben nicht viel Zeit. Ja, und los geht's! Oh, die armen Kerle sind völlig fertig. Wir müssen gehen. Lassen wir sie in Ruhe schlafen. Track diesen ungehobelten Barbaren wie zivilisierte Soldaten die Probleme in Sherwood lösen. Bei Odin, schickt diese schleimigen Schnecken zurück in ihr hübsches kleines Schloss, um mit ihren Puppen zu spielen. Hinterhältiger Hai, ich wusste es. Du bist eine Schlange mit Hörnern. Ich hab's doch gewusst. Angriff! Bei Thors Blitz schlagt fest dazu. Los! Nochmal! Auf den Kopf! Auf den Kopf, hab ich gesagt! Mit den Zähnen! Mach schon! Beiß ihn ins Ohr! Sehr gut gemacht! Tritt ihn ans Schienbein! Ja, mach ihn fertig! Isabel, sonst kann ich den Kampf nicht hören. Peter soll weg. Ich bin gerade beschäftigt. Sie hören überhaupt nicht zu. Komm mit, von dort oben hören Sie uns. Ich hab dich, mein Schatz. Meine kleine Garnele. Meine Zuckerschote. Hört auf zu streiten, sonst gibt es keine Umarmung mehr.
Sie haben recht. Indem ihr diesen dummen Streit beendet, könnt ihr euren Männern beweisen, dass ihr große Anführer seid. Hm? Aufhören! Du kämpfst nicht schlecht. Deine Tritte waren auch ziemlich gut. Aua, ich komme nicht nach Hause. Au, ich auch nicht. Hey, Papa, kann Solvik heute im Schloss übernachten? Oh, sagt ja. Sagt ja, bitte. Und morgen muss Isabel dann bei uns übernachten. Yippie! Yippie!